Ja, habe die Ehre, servus, grüß dich. Folge 4. Es geht nahtlos weiter in Elektro, es ist Schulgebäude, glaube ich. Vor mir wieder mal der Wiggy. Ich werd ihn in Zukunft versuchen, Wiggy zum nennen. Aka YOLO McSwagger. Hallo, guten Abend. Aber wir haben zwei neue Kompadren dabei. Zum einen an Ape, auch bekannt als Abloisius der Heilige. Und an Barry, was übrigens an Wiggy sein Bruder ist, der, was weiß ich, wie er ausgesprochen heißt. Wie hast du ausgesprochen? Ich weiß es nicht. Was ist mein normaler Name? Ja, dein normaler Name ist Stefan. Gut zu wissen. Du meinst MC Baryshnikov McPowerfist. Ah ja, MC Baryshnikov McPower irgendwas. Powerfist, ach, was weiß ich, lauter narrisch Shit einfach. So, wir haben jetzt da straight drin und unser Plan lautet, an Ape erstmal finden. Warum erst an Ape und nicht zuerst an Barry? Weil der Barry noch weniger Plan hat als mir und er nicht einmal weiß, wo er ist. Und der Ape versucht sich gerade in den Tod zu stürzen. Ich bin schon tot. Du bist schon tot. Gut gemacht, gut gemacht. Damit wir ihn da irgendwo in der Nähe finden. So. Ich tät doch da gleich mal eine risky Mission vorschlagen, und zwar in Richtung Feuerwehrhäusl. Feuerwehrhäusl ist immer gut, da haben wir nämlich gestern zwei Leute gefunden und die dann auch sauber niedergestreckt. Ja, lass uns doch mal hier erstmal rundum gucken, was es hier so gibt. First Aid Kit! Bam! Bam in your face! Ein nagelneues First Aid Kit gefunden, das heißt, den ganzen Dreck kann ich gleich mal wegschmeißen, das nehme ich gleich mal mit. Ja. Ich sicher hier die Treppe. Kannst du machen, kannst du machen. Sicher, sicher ist sicher. Sicher, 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 natürlich, Digga. Was liegt da umeinander? Was ist das? Was kann das? Was ist das? Boah, geil, so geile Russenmützen. Green Ushanka. Okay, passt. Green Ushanka. Will ich nicht. Ich brauch mal einen neuen Joppen, ich brauch einen Hoodie oder so. Ja, das ist da hinten, ist das da hinten das Polizeihäusl schon, gell? Da haben Türen nur zu. Das heißt, da haben vielleicht gar nicht so viele Leute unterwegs. Oder sie haben's zugemacht und warten drauf, bis ich reingehe und sage: „Hallo.“ Ja, die warten nur auf die, weil die wissen genau, dass du jetzt spielst. Am besten ist, du gehst vor, ich bin aber die Nachhut, gell? Also ich bin aber der. Ja, ja, lass mich mein Verderben laufen, ist schon recht, ist schon recht. Lauf in dein Verderben, du Sau. So, jetzt packen wir unseren Ass erst einmal in Richtung Dingsbums da. Was liegt da rum? Da liegt ein Haufen rum. Wir brauchen eh nichts, wir müssen eigentlich bloß Leute suchen. Wir haben alles. Ich hab so viel Muni, ich kann 37 Leute erschießen. Plus 5. Ja, dann sag halt einmal ja. Plus 37 gleich plus 5. Ganz gut. Das ist ganz gut. Das ist wirklich ganz gut. Jetzt müssen wir da mal Gas geben. Bist du schon hinter mir? Ich hoff, du bleibst und bist hinter mir. Ja, du bist weggerannt, mei, wo bist denn du jetzt? Ja, außer halt, du hast gesagt, und Gas. Und ich denk Gas. Ich bin hinter dir oder ich bin vor dir? Da, wo wir gestern die Leute erschossen haben. Oh, da ist übrigens ein Zombo. Weiß ich nicht, was man mit dem jetzt treiben. Da schießt man oder? Ja, ich hab keinen scheiß Dunst. Dunst. Ach, da, wo wir gestern die Leute erschossen haben. Ach, ja, da bist du da. Ja, da bist. Hallo. Grüß Gott. Da jetzt, pass auf, da links geh, links geh, da steht ein Zombie umeinander. Jetzt weiß ich auch nicht, was man mit dem treiben. Da geradeaus. Probieren wir mal, ob man sich da vorbeischleichen kann. Das würde mich sowieso interessieren, ob einen die registrieren dann. Ja, normalerweise müsst hinter einer gehst du mal nicht. Da vorne steht auch einer und der kommt jetzt dann auch hundertprozentig gleich. Schauen wir mal, schauen wir mal. Sagt der Beckenbauer. Wenn die kommen, lauft man einfach direkt Vollgas ins Feuerwehrhäusl rein und schießt mir einer ins Face. Da mein ich, war ein Loch im Zaun, gell? Ja. Ey, bei mir ist so grau. Ja, irgendein Zombie kommt. Alter, Zombie kommt. Ja, gehen wir in Ding rein ins Feuerwehrhäusl und da schießt man. So fährst mir, dass da keiner herin sitzt. Nein. Ah, Zombie will mich töten. Warte mal, ich hau ihn mit der AK mal um. Er hat mich schon erschossen. Du Wurscht. Okay. Hast schon eine Kugel im Face, passt schon. Ja, du bist ja ganz schön fix mit deiner Waffe hier. Ja? Ah, der hat mich auch gesehen. Entweder hat der uns gesehen oder der hat nicht uns gesehen. Der hat nicht, doch, hat schon uns gesehen. Ist schon fort. So. Machen wir nochmal sicherheitshalber die Tür zu. Ist der Ape schon wieder am Leben? Ja, ich lauf schon. Ich lauf schon. Liegt eine Pistole in der First Aid Kit. Quasi weiter wie die Insel ist. Weiter wie die Insel. Da rechts unten quasi irgendwo, oder? Was nicht, wie die Stadt heißt. Da in der Stadt, da wo früher der Laster in dem Steinbruch war. Ja, weiß ich, weiß ich, weiß ich, ja. Da lauf ich grad. Das heißt, wenn wir an der Küste entlang nach rechts laufen, dann sollten wir uns eigentlich irgendwann treffen. Das werden wir jetzt direkt danach machen. Findest du oben irgendwas? Ja. Ich schau da auf den Eingang. Na, ja, gut, na, sollte, wie heißt's denn? A Weapon Kit zum Reinigen. Weapon Kit, na ja. Kann man mal mitnehmen, wenn du noch eins hast. Ah, nein, das hab ich noch nicht mitgenommen. Ich bin einfach runtergegangen. Lalalala. Ja, gut. Ja. Voran. So, ans Werk, ihr Schergen. Mögt im Schatten euch verbergen. Dann hauen wir uns einmal Richtung Küste und laufen nach rechts, damit wir ihn da erwischen. Ja. Ja. Rennst du da gegen die Mauer, oder? Nein, der Server kackt ab. Na. Renn ich bei dir auf der Stelle, oder was? Nein, ja. Jetzt kackt der Server ab. Oh Mann, ey. Das ist wieder, weißt, da kommt keine Meldung nicht und nix, das ist wieder voll behindert. 22:26 Uhr, kann sein, dass er auf 10:30 vielleicht eingestellt ist oder so. Ja, vielleicht ist Restart bei alle 4 Stunden. Nein, das geht einfach, dann bist du einfach weg, das haben wir schon rausgefunden. Dann macht's zack. Da haben lauter First Aid Kit hier. Das haben wir gestern schon rausgefunden. Suchst du gleich einen neuen, Lex? Ja. So, das ist jetzt ein Teil, den werde ich im Video gepflegt abspeeden. Das heißt, das ganze Prozedere, da bis wir jetzt wieder beieinander haben, das lass ich ab jetzt viere laufen. Bis gleich. Moonbase Alpha. Geil. Yo, ich bin da. Kann man das durchspielen? Ja. Ja. Du kannst bloß einmal, da gibt's ja, glaub ich, bloß einen Auftrag oder so, den musst du erfüllen und dann war's es. Das ist voll geil, das Spiel. Alter, John das kann man auch mal spielen. John Madden, John Madden. Hey, ich bin drin. Ich bin auch drin. So, wir sind wieder da. Voller Elan, wir sind nach wie vor im Feuerwehrhäusl. Und ja, und jetzt ist der Plan, an die Küste durchprügeln. Wahrscheinlich kommen da wieder 6 Millionen Zombies und wir werden mal furchtbar nass, aber das ist mir jetzt Penis. Irgendwas liegt da, was ich noch nie in meinem Leben gesehen hab. Das ist, weiß ich nicht, was das ist. Eine Portable Gas Lamp. Okay, braucht man nicht. Ein Küchenmesser, Feuerwehrhacke. Da ist die Silenced Pistole. Die kannst du noch mitnehmen, wenn's pressiert. Jetzt komm du mal von dem Turm da oben, aber du Nasenbohrer. Ich bin auf dem Weg. Ah! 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 Ich hör nur noch. Ah! Ja, und erschossen. Ja, vor allem, der rennt einfach da durch die Wand rein und, ja, geh, leck mir am Arsch. Es ist alles nix, das ist alles nix für mich, das macht meine Nerven nicht. Jetzt hätten wir zwar das Walkie-Talkie gefunden, da liegt tatsächlich Walkie-Talkie, gell? Kriminalfeier. Ja, mein Gott. Ach, da oben liegt noch was zu trinken, da nehm ich mal mit. Spike. Spike, ja. Wo bist du? So, da bist du. Okay. Ich spot mal von der Tür aus. Bam, Alter, was ist los? Ha, was? Bam, Alter, fix, Alter. Klett den Focki. So. Alter, bist du grad. Oh, leck mich doch am Arsch. Da hinten kommt der Zombie, da hinten kommt der Zombie, da hinten kommt der Zombie. Ich hab ihn schon erspäht. Den werde ich auf Distanz erlegen. Mich. Ich hab so viel Angst. Das wundert ja. So, und ab vom Hof. Ich mag da nicht sein, wenn ich jemanden anschieß. Wie geht denn die Tür auf? Ah. Keine Ahnung, jetzt. So, jetzt ab vom Hof da. Ich mag nicht, dass da irgendwelche Leute sind, die uns jetzt schon wieder gehört haben und wir da gevögelt werden, bevor wir überhaupt spielen anfangen. So. Und ab die Post. Und ab zur Coast. Jetzt geht's ab, jetzt geht's ab, jetzt geht's ab. Bisschen links und rechts gaffen, ob da irgendwo Zombies rumschlaufen schon oder sonst sich was bewegt. Schau du nach rechts und vorn und ich nach links und vorn. Das ist einmal ein vernünftiger Plan. Ha? Mei, gell? Da kannst du gaffen. Jetzt kann ich doch auch. So, Zombie, linke Seite, Zombie kommt nicht. Nein. Jetzt schau ein bisschen, haben bei dir Türen irgendwie offen? Bei mir ist da alles zu, keine Ahnung. Bei mir ist auch alles zu. Nur es scheppert die ganze Zeit. Hauptsach die Luft scheppert, jawohl. Ja, genau, Hauptsach Luft zum Ja, sicherlich, ja, sicherlich. So. Wir sind jetzt da gepflegt an der Küsten. Ja, dann mal Gas. Gepflegt, wir sind so gepflegt. Ja, ich werd gleich mal in den Raum stehen, ich versuch mal YOLOs Weigern zu verringern. Folgedessen, dass ich mich die letzten Folgen selber nicht hören hab können, das war unglaublich. Also, ja. Extrem angespannte Situationen werde ich wahrscheinlich nicht unterdrücken können, aber so versuche ich mal, mein Schalter auszuschalten. Also ist nicht so tragisch. Also praktisch Swag off, ne? Oh Mann, flach, ein flacher. Da vorne geht ein Zombie umeinander, dem werde ich gepflegt ins Gesicht schießen, von hinten. Wart, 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 wart. Das will ich sehen. Ja. Kommt schon, kommt schon, oder? Du kannst es aber nicht sehen. Kommt er schon? Jetzt hat er dich gehört. Weil du Penner eingeloffe bist im Bach. Wo ist er denn? Nein, keine Ahnung, der ist ertrunken. Er ist einfach im Meer verschwunden. Ja, das soll mir wurscht sein, dann soll er im Meer verschwinden. Das ist mir wurscht. Oh mein Gott. Kann man eigentlich vom Blitz erschlagen werden? Ja, natürlich, denkst du? Nein, ich weiß nicht so recht. Aber wo der Zombie jetzt hier verschwunden ist, das weiß kein Mensch nicht, aber gut. War das gemein, bist vom Blitz erschlagen, oder? So, an der Küste und an der Straße und an so einem Scheiß kommen da gern Spieler entgegen. Das heißt, Augen auf vorm Eierkauf. So. Augen auf beim Küpperkauf. Küpperkauf, was sind denn Küpper? Ja, jetzt weiß ich nicht, was ein Küpper ist. Du hast letztes Mal nicht gewusst, was ein Dugat ist, oder? Ja, mein Gott, oder? Scheiß doch auf den Fleet. Kann aa net alles wissen. Kann aa net allwissend sein, ja. Ich glaub, dass der Abe uns die ganze Zeit zuhört und dann möchte er uns erschrecken, nämlich. Ja, da. Buh, bam, bam, bam. Ah, ich hab's wieder erschossen. Ja, das war. Sag's, wie's ist, ey! Sag's, wie's ist, Able! Sag's, wie's ist! Nein, ich hab grad Morphium gefunden und das spritz ich mir jetzt. Ich halt's nicht aus. Ich halt's nicht aus. So dumm. Das heißt, ich brauch Morphium. Kann man eigentlich morphiumabhängig werden? Das wär eigentlich, kann man, oder? Kann man das nicht sogar? Morphiumabhängig und vom Blitz erschlagen. Oder epinephrinabhängig, wenn du umeinander laufst, so, bist du voll drauf und. Ey, wir müssen mal ein bisschen Acid finden und dann, where are you when the acid kicks? Und dann bist du irgendwo voll im Kampf. Wir rauchen mal die Nebennieren von den Zombies. Wieso? Aber wieso denn? Warum die Nebennieren? Warum Nebennieren? Nicht? Okay, touché, touché, ey, touché. Ja, das wird jetzt wieder spannende Laufgeschichte, aber das gehört halt einmal wieder dazu, gell? Ich hab einen Baseballschläger in der Hand. Das passt. Wenn's mich mal siehst. Ja, wir wollten mal eh so eine Art Gangster-Squad aufmachen, die was mal ganz pervers in die Häuser reinrammt. Ja, laufen wir mit dem Baseballschläger aufs Balota Airfield und da schlagen wir die Leute mit dem Baseballschläger, das wird super. Da müssen wir auch mal etwas machen. Daisies. Bam, bam. Zu viert. Voll gemein. Und die Leute müssen wir dann kaputt lollen. Einfach mit Tasten rein und lol, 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 und einfach voll mit den Bases da umeinander prügeln und von mir aus prügeln wir uns gegenseitig und was weiß ich, bis wir alle hören. Das ist Ende, das ist Staffelende. Oh, jetzt hab ich gespoilert. Das ist nix, das ist nix. Na, Alter. Nein! Lex, da legst du einfach einen Piepston drüber. Das machen wir so in der zweiten Staffel, weil da weiß eh keiner mehr. Das stimmt allerdings. Satzen ist ungefähr schon an der Küste, nicht, dass sie an mir vorbeigelaufen. Wir haben jetzt grad aus Elektro außer und im Hafending außer und weiter an der Küste. Laufen wir jetzt normalerweise Richtung Kamishovo. Kamishovo. Ja, das ist die nächste kleine, größere Gemeinde. Bei Riffy. Da dürfen normalerweise ein paar Newbies kommen auf der Straße, wenn's mal wirklich ist. Aber ja, so, nein, da schießt man nicht, oder? Da schießt man Newbies oder nicht? Keine Ahnung. Nein. Jetzt in der Folge, da schießt man's. Jetzt pass auf, das ist eine Aufforderung an alle Viewer. In die nächsten Teile, wenn wir mir die Comments lesen, sollen wir Newbies am Leben lassen oder nicht? Ich stell eine Stricherlisten, so viele Comments, die das überleben lassen möchten, die lasst man vorbeilaufen und so viel, wie's erschossen haben möchten, so viel erschießt man. Ja, kann man, ja, kann man. Ich bin aber gepflegt dafür, dass wir einfach alle erschießen, weil uns darf auch jeder erschießen. Swagger Party, ja, wenn wir natürlich einen Noob finden, dann darf ich auch eine saubere Swagger Party. Wer ist dann eigentlich der, der was das aussucht, wen der schießt und wen man nicht erschießt? Tja. Stellen Sie mir keine so unangenehmen Fragen. So. Du bist ja dann der Entscheider. Ah. So, ich bin mir ja nicht sicher, ob das so gesund ist, wenn wir da auf der offenen Fläche an der Küste laufen. Laufen wir mal lieber da hinten in dem Waldstück. Ja, das ist nicht scheißegal, weil uns die Typen da oben sehen und aus dem Wald raus, aber wir sehen sie nicht. Und dieser Gedanke widerspricht meiner Natur. Ah, die Penner können eh nicht schießen. Na, reden wir am Berg auf, oder was? Oh, Verbindungsprobleme. Hey, wenn's mir jetzt wieder kickt, na, scheiß in Ratzen. Echt. Das ist nichts. Ratzenscheiße, das ist nichts. Arsch voll Ratzen, ey. Ich bin nah an der Küste, laufst denn du? Ich hab irgendwie eingestellt, dass er langsam geht. Wo stellt denn das wieder aus? Zweimal Shift. Ja, zweimal Shift. Und wenn das nicht geht, dann bist du wahrscheinlich so lang, so schnell gerannt, dass du nimmer kannst. Ja, du kannst normal unendlich laufen. Ja, das is aa passiert. Na, das geht net. Meiner hat aa grad aufgehört zum Laufen. Ja, das geht net. Du kannst net laufen. Das is ja blöd. Das war voll, du kannst krank werden, du kannst Scheißerei kriegen, aber na, du kannst unendlich weit laufen. Man kann keine Scheißerei kriegen. Ja. Ein sauer Dünni. Was? Ein Linden. Hast du Scheißerei schon gekriegt? Ein Linden hab ich gekriegt. Where will you be when diarrhea strikes? In die Berg und schau Noobs beim Umeinander spielen zu. Oh Mann. Keine alte Sau is da. Ja, da drüben is eine Insel, da sollte man mal aa Fisch schauen, aber da wären wir ganz nass. Aber da gibt's aber aa nix. Absolut nix. Und wahrscheinlich gibt's wieder irgendeinen scheiß Bug wie bei dem Zombie, wo du einfach irgendwo im Nichts verschwindest. Ja, ja. Ja, ein Tipp an die ganzen Zuschauer, die was da zuschauen. Die meisten werden's eh schon wissen, wie man sich ausloggt, wie man reinloggt. Is mal wieder trocken. Trocken. Bin bei einem Schiff. Ich bin immer noch fest der Meinung, dass uns der Ape die ganze Zeit schon zuschaut, was man mit der Tier. Nein, ich bin da bei, wo, ich bin bei so einem Dörferl. Das, ja, das kann Kamishovo sein. Bist du mittendrin oder bist du schon auf... Oder nur dabei? Ja, ich bin grad am Rand aus. Da vorne is Kamishovo, ja. Aufpassen, da sind ein paar Spieler auch, da joint man gern. Net, dass die und Nubis, sagen wir Hallo und schießt mir dann ins Gesicht. So, na, Schmarrn. Überlegen wir dann. Schauen wir mal. Gestrandeten Containerschiff. Ja, das is geil, da liegt manchmal geiler Loot drin. Zum Anfangen. Zum Anfangen. Ich schau grad ziemlich paranoid in der Weltgeschichte umeinander. Ach, Geck. Is ja keiner da, schau, schönes Wetter. Ja. Da is das Meer. Nass. Krank. Da drüben, ey, da war sogar Polizeiwache, Alter. Hab ma reinschauen, ob ma finden. Ah, oder, na, Zombies. Ja, mir is wurscht, wo für Seiten Satzen is? Küstenseiten, wenn du von Küste nach Land schaust, links, also im Westen quasi. Ich hoff, dass das schon das richtige Dörferl is, ja. Drauf muss ich mal saufen. Wie schaut's da eigentlich bei mir aus? Ich bin damp. Was heißt damp? Das heißt, man ja, du bist geschwächt. Du bist damp. Alter, du bist voll damp. Damp. Nein, du bist geschwächt. Das is mir alles wurscht, ich bin unkaputtbar. Du bist verflucht. Nein, ich bin unkaputtbar. Ja. Unkaputtbar für den Arsch. Ich brauch eigentlich so einen Kosenamen wie Esaffen mit einem MC Power Fist und Oh, Zombie! Zombie! Hey, da hinter euch bin ich. Zombie! Ah! Ape gefunden! Ah, Zombies! Wuhu! Uh, das war ein Headshot. Hallo! Hey! Keine Panik, hier tun wir nix! Ja, lalalala. Keine Panik, mir tun wir nix! Und lauft einfach davon, lauft gegen den Wind. Das war der wütende Ape. Der wütende Ape lauft einfach davon. Is das der Ape gewesen? Ja! Ja, natürlich. Oh Mann, Alter! Alter, Gott sei Dank hast du nicht geschossen, Alter. Ja, da is mir noch gar net aufgefallen, dass er da is. Ich hab Zombies da wurzelt. Jetzt warum erstmal Loot für den Ape? Ich kann immer noch net gehen. Wie, du kannst immer noch net gehen? Laufen. Sag mal, Ape, brauchst du vielleicht eine Knarre? Warst du in dem Polizeigebäude schon drin? Ja. Ja, pass auf, Ape, Ape, ich drop dir da mal ein bissel an Scheiße her, gib mir her. Ja. Ich brauch nix. Ich spiel's Opfer. Passt. Is gekauft. Ja, weil wir zwei so gut sind. So, der Apeless McSwagger lauft da umeinander und was weiß ich, was er treibt. Ich werd aber einmal ein bissel in die Innenstadt glotzen, ob da auf der Straße irgendein anderer Mensch umeinander swaggert, aber ich glaub's eher weniger. Und ich swagger mal nach hinten, Bitch. Swag out. Ape swaggert umeinander. Boah, ich hab gemeint, das is irgendeiner. Ich wollt dem schon nachyoloen und dabei is er. Ich hab's gemerkt, dass du dem nachyolost. Aufmachen mit dem Dosenöffner, ne? Ja, mit dem Hacki. Musst, nimm jetzt einen Spaten mit, das wird gefährlicher. Da liegt der Basie. Oh, geil, Gangster-Shit, Alter. Woo. Ah! Wer bist du? Hallo. Geht nix über den Basie. Scheißdreck, ich kann nicht aufhören. Ja, was is da oben in der Bude da? Nix. Heute schon geyolot? Warte mal schnell, ich grab da ein Loch. Hat er schon geswaggt? Lauft aber noch mit der Schaufel. Kannst dich verstecken. Du kannst dir dein eigenes Grab schaufeln. Nun komm her, Alter, und hüpf hier nicht rum. Woo! Jetzt ist die Frage, was ist die Mission? Wo ist der andere? Wo? Den anderen abholen, der ist da. Den anderen abholen. Ja, dann laufen wir da mal weiter. Richtig. So. Hey, ist das? Da ist ein Zombie! Der möcht ihn tatsächlich ja so hauen. So Opfer. Der boxt um, schau noch. Der tut gar nix. Der haut so lang Zombies, bis er. Alter, Alter, der Typ boxt den weg und wir kriegen mit dem den Hocker nicht. Boah, ist der krass. Ich bin ja etwas irritiert jetzt grad, ja. Ja, das war jetzt irgendwie sehr. Möchtest du den auch noch umboxen oder soll ich ihn wegschießen? Ist wurscht. Nein, ist mir stressig. Da muss ich aufpassen. Der hupft überall. Das ist so geil, der hupft da umeinander. Boah, leck. Boah, der geil. Es war ein sehr knapper Schuss, ey, aber der, Alter, da ist so viel Skill, Alter, ich kann mich selber nicht an der Tastatur halten, das ist wirklich unvorstellbar. Unvorstellbar. So, jetzt wird erstmal gesprintet. Gesprintet. Wenn wir jetzt da wirklich auf der Straße umeinander laufen. Wo ist der Fall? Ja, das ist doch mir alles wurscht. Bis die anderen uns realisieren, dabei haben sie schon lang hin, weil ist der Ape einfach über den Haufen boxt. Tapferster Ape. Die werden nicht damit rechnen, dass wir so einen krassen Punch dabei haben. Oh. Meiner ist so langsam. You are unconsciousness. Scheiße. Ja, Leute, ich muss einmal trinken. Es hilft nicht. Ich muss trinken. Ja, hau da halt was ins Face dann, ist doch wurscht. Ich kann da mal eine Jacken brauchen, gut Signalfeuer. Ich lieg bewusstlos auf dem Schiff. Wieso liegst du bewusstlos auf dem Schiff? Ja, weiß ich nicht. Ja, wie, weiß ich nicht? Ja, ich war irgendwie durstig, hungrig, war krank und nass. Oh Mann, Alter, jetzt wirst du abnippeln, währenddessen mir die suchen und weißt, was du dann spawnst? Links unten. 100 Pro. Hinter euch. Ja, dann stürzt dich aber gefälligst in den Tod und lass dich da schlagen oder sonst irgendwas, weil ich lauf nicht nochmal. Das kannst du, das ist alles. Ja, wie voll weit vorgerannt? Ich seh den Ape schon gar nicht mehr. Ey! Ey! Ich friss grad Tactical Bacon. Was, ich steh da und iss? Ich steh da und iss, der andere steht hinter mir und sauft, der andere steht vor mir und frisst. Und ich lauf ohne Waffen, blinde irgendwo in der Pampa rum. Das ist Fest hier. Das wird sicher, das wird. Wo bist du? Ha? YOLO! Ach, das ist der Ape. Der steigt über imaginäre Zäune. Mister McSwagger? Ich find kein Mensch mehr, ich lauf auf der Straße. Da bin ich, auf der Straße, bin beim Ape. Wo bist denn du, Lex? Bin da vorgelaufen, keine Ahnung, wo hat's nicht? Boah, leck, ihr seid ja voll weit hinten! Ja, weißt du, über vorrennst wie ein Spacko da. Das ist doch alles. Meine Damen und Herren, wir haben doch keine Zeit. Wir haben doch keine Zeit. Also ich muss ja vorausspähen, weißt? Ich muss ja vorausspähen. Immer schön da drüber hupfen. Ja, das ist geil, Alter. Muss ich noch was ausprobieren? Okay, es macht wilde Geräusche, wenn ich Screenshots mache. Nämlich so piu, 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 piu. Warum es das tut? Das weiß der liebe Gott und der Steam-Entwickler namens Steam McCloud. Steam McCloud, na, Steam McPowerfist. Grandiose Leistung. So, da vorne. Wie ist man eigentlich so im Durchschnitt bewusstlos? Bist du immer noch bewusstlos? Ja. Oder du bist. Ja, du einfach nei starten, Alter, bevor du da ewig liegst. Wie lange ist er bewusstlos? So lange bis du bist. Das ist ungefähr so lang. Ich hätt schon ein Epinephrin dabei. Liegst du im Schiff drin, oder was? Na, obendrauf. Renn mal zum Schiff, vielleicht gehen wir noch retten. Himmel, Herrgott, ich krieg einen Affen mit die Leut, ich krieg einen Affen mit die Leut. Bis wir uns da finden, da geht es weiter. Hey. Alter, kann das sein, dass du auf der Wii steckst, dass du Verbindungsprobleme hast? Nö, ich lauf nur geradeaus ganz normal. Weil ich sieh die jetzt auf dem Feld laufen, auf der Stelle. Ja, das ist Tarnung, Alter. Ja. Das ist Tarnung, jetzt dreh ich mich dann um und schieß alles, was da ist, ins Gesicht. Ape, siehst du mich neben dir laufen? Ja, das da bist du, oder? Ja. Bist du. Master Wiggy, wen siehst denn du da auf der Stelle umeinander laufen? Das ist nämlich mit Sicherheit, ist das irgendjemand, der jetzt grad ziemlich verkackeiert. Das bin nämlich nicht ich, ich bin beim Ape. Und da vorne laufst du irgendwo umeinander. Ja, lauf noch weiter. Immer noch geradeaus. Seh dich schon. Wen siehst du, mich? Ich glaub schon, oder? Mit dem roten Rucksack? Nö, da nicht. Ja, jetzt halt, da. Vor dir bin ich. Siehst mich noch nicht, ich steh direkt vor dir. Jetzt sieh ich euch. Oh, leck, ihr seid jetzt vor mir auftaucht. Mein Gott. Ah, crazy shit. Crazy shit. Ich bin so langsam, ich glaub, ich bin schon total im Eimer. So, was ich jetzt da noch mehr einhau, ist ein gepflegter Cut. Und zwar, wie weit lauft ma noch? Lauft ma da in das Gebäude eine, da versteckt ma uns schnell und dann is einmal Ende Folge 4. Na, da is der Bus mit die ganzen Leichen kaputt, da is schon. Ja, ich bin gestorben. Ja, das is sowieso jetzt dann einmal klar, dass ma jetzt, bleiben ma da einmal dann stehen, dann beendet ma da jetzt mal unsere gekonnte Folge 4, in der wieder mal nix passiert. Achtung, da han Türen off. Weißt, warum da Türen off sind? Weil ich da vorher drin war. So. Ja, es is net recht viel passiert, aber mir haben einen Ape einmal gefunden. Der andere is währenddessen im Schiff irgendwo an Deck abgeknippelt. Ja, relativ unspektakuläre Geschichte, aber egal. Was machst du für einen Scheiß? Ich gebe auf. Jetzt hätt ich dir fast ins Gesicht geschossen. Okay, ja, is wurscht. Man sieht sich in Folge 5 und da geht's weiter mit dem Finden des, wie heißt der, Barichowo Baratzknev ohne McParfist oder so. Egal. Auf alle Fälle, so, ja. Bis gleich. Servus. Servus.